Ciao Leute, und da ist wieder mal der Dennis. Ja, und heute gibt es mal wieder einmal ein Tutorial. Und ja, um das Tutorial geht es da über den Minecraft Version Changer. Ich werde es jetzt gerade erklären. Zuerst gehen wir noch Internet schauen, wo man es abladen kann. Ganz einfach gehen wir da ins Internet, hat Sprache gemacht, kann man da auf Minecraft Version Changer. Den Link da werde ich dann unten in die Videobeschreibung rein tun. Und dann können wir da auf kostenlos herunterladen und dann haben wir es. Habe ich natürlich schon alles gemacht, dass es nicht lang geht. Gehen wir auf den Desktop zurück und gehen wir jetzt mal rein, habe ich auch schon gestartet und da sehen wir Craft Your Version. Dann kann man da, zuerst einmal kann man da mal Ding auswählen, die Version, die man zockt. Ich zocke auf der neuesten Version. Und dann sieht man da alle Mods, die es jetzt schon gibt, die wichtigsten und so. Und es sind extrem viele, ich bin schon ewig am Schauen gewesen. Ja, weil einfach keinen Bock haben und so. Und eben, zum Beispiel jetzt, ja, jetzt habe ich da einen gesehen, Health Bars, kann ich da Informationen rauslesen, wenn es hat. Dann kann ich jetzt zum Beispiel da Doppelklick machen und dann ist da drin. Und alle, die da drin sind, sind eigentlich alle Mods da durch, ja, wo ich eigentlich spiele. Zum Beispiel jetzt Forge Inventory Tricks, Optifine, habe ich alles drin. Kann ich da auf Change Version, mache ich jetzt auch nicht, weil ich weiß das nicht. Change Version und dann kommt sowas brem brem, wenn es fertig ist, dann kann ich Start Minecraft. Ja, man muss nichts mehr anders machen und eben dann hat man es eigentlich schon. Und das kann mit jeder Version machen, geht auch immer, also natürlich muss man Premium haben, sonst geht es, glaube nicht, dass ich wüsste, nein, geht, glaube nicht. Und sonst, ja, das wäre es nicht gewesen. Ist wirklich ein verdammt gutes Programm und ich kann es weiterempfehlen, weil jeder weiß sicher, es ist kompliziert, um einen grossen Mod installieren, und das hilft auch gut. Fail? Ja, okay. Das wäre es gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gehen ab. Schöne Leute.